Nikolaus Lenau, der schwere Abend Die dunklen Wolken hingen herab, so bang und schwer. Wir beide traurig gingen im Garten hin und her. So heiß und stumm, so trübe und sternlos war die Nacht, so ganz wie unsere Liebe zu Tränen nur gemacht. Und als ich musste scheiden und gute Nacht dir bot, wünscht ich bekümmert beiden im Herzen uns den Tod.